Und den Mercedes-Benz SLS von Heiko Motorsport Henker, Team Heiko. Und natürlich sind die beide mit Flashlight unterwegs. Vollen Speed für uns signalisieren, wir sind hier in vollem Speed. Bitte Kamera, gibt uns die Gelegenheit, tatsächlich noch irgendwie da durchzukommen und dieses Rennen zu Ende zu fahren. Die letzten 30 Sekunden brechen wir dran. Was passiert im Bereich Tiergarten? Hat man sich gesammelt? Nein, die Strecke ist frei. Heißt also mit anderen Worten, die Uhr, die tickt unerbarmlich. 20 Sekunden, Autos sind auf der Start- und Zielgeraden. Jetzt unterwegs, das kann doch nicht reichen. Da kommt der Nexus noch einmal durch, muss noch eine Runde fahren. Und das gibt's doch gar nicht. Der Gruppenspiegel Porsche bremst ab und muss jetzt doch noch mal eine Runde fahren. Was war denn das für eine Aktion? Es gibt einen Aufbauunfall nach der Nachstart von Ziel. Jetzt ist die Schwarzmeister. Das war das Auto von Rotfahrer. Was passiert denn mit der Liga? Der Gesamtsieger kommt durch bei Start und Ziel. Marc Basset hat den Phoenix Audi in diesem Moment über die Start- und Zielgerade gefahren und damit schwarz-weiß kariert gesehen. Amaro Audi wird das, wenn er gleich schwarz-weiß kariert zu sehen bekommt, in der zweiten Position sein, aber Kameramann, was war mit dem Boxenspiegel, war sein Boxen los. Was war das denn? Ja, das hat er gut geklappt. Weil er eigentlich noch eine Runde zu haben hat, den 8 Sekunden vor Ende ist er über die Schwarzmeise, über die Linie gerollt. Der Bock ist nicht passiert, oder 9 passiert, muss man ja sagen, 9 und 10. Weil es damit nicht so lange ist. Er darf also sich freuen über diese Gesamtsieg Nummer 1 für Marc Basset. Durch Mannschaft aus dem Audi, in der Audi-Papier, das wäre geschafft. Er ist derjenige, der also sich neu in die Geschichtsbücher eintragen darf. Nicht die Mannschaft von König, die ist nicht erfolgt gewesen, die Umland von Leute. Ein sehr, sehr seltsames Ende, das wir hier gefunden haben. Und wir hören gerade, dass der Tank leer war beim Boxenspiegel Porsche. Es war also nicht, dass er das wollte. Nee, ganz und gar nicht. Das war absolut irrwitzig gewesen. Nein, es war einfach der trockene Tank. Und damit also haben wir das Auto mit der 66 draußen stehen. Was gibt das? Ist der auch trocken? Der steht auf Anfang zur Nordschleife. Das Auto mit der Startnummer 66. Steht Bereich Nordschleife. Und der müsste auch noch ganz klar. Der braucht die Nummer. Jetzt sind die Fahrauto, die man jetzt vielleicht hat, sind die Mannschaft vielleicht so rausgegangen und wollten sich da einfach weglegen. Oder ist der auch etwa mit trockenen Tank unterwegs? Dann haben sie 8 Sekunden. Hier unten haben wir jetzt gerade die Initiative gesehen. Jetzt sind wir irgendwo in der 11. Gesamtposition. Oder auch an der Rundrück. Ist das auch in der 29. Station. Das ist die nächste Frage. Das wäre nämlich dann im Prinzip. Okay, wir hören jetzt gerade, dass das Auto mit der 66 fährt wieder. Dann war es wohl doch so, dass die möglicherweise die Mannschaft zu früh das Auto rausholen wollten. Das hat man jetzt wohl an der Welt bekommen. Also auch mit der 66 den Auto wieder unterwegs. Und nach 500 Frankreicher und jetzt für eine nachdem er jahrelang darauf hingearbeitet hat, endlich mal das 24-Stunden-Rennen als Teamchef zu gewinnen, dass das jahrelang nicht miteinander geschafft hat, kommt jetzt wirklich ein deutsches Ende. Und hier kommt der Zweitplatzierte des Gesamtklassement, hier kommt der Amaro Audi mit der Startnummer 26, da kommt das Auto von Christian Amaro, Michael Amaro und Armin Hane über den Zielstrich gefahren und das ist unsere potenziell 9 Viertplatzierten im Auto mit der 29. Marc VDS Racing Team. Herzlichen Glückwunsch an die WM-Initiative, während alle drei Jan Driver, Martin, bei Start
natürlich das Auto von Martin Testsetter. Von Dr. Metz, Doppelzubauer Schwing, haben die beiden anderen, die dazugehören, mit dem Fachmann 6 und 7 von Jagdwein auch. Diese hören natürlich bis nach die alle beieinander stehen. Und auch das Team 21 findet jetzt hier holen, die dann durch den Team Hilfern Team hinaus, der genauso wie das Team für die 28 hier bei den Team Moment Team haben. Und so kann auch die Mannschaft von Marlboro Racing das Glück nicht so lang machen, wird Marlboro im Unterteil diese Runde erinnern. Um dort einfach den Glückwunsch auszusprechen. Und natürlich haben wir dann auch die künftigen Drittplatzierten in ihrer Runde, wo diese der Frieden für jeden konnten. Was können wir dafür jetzt an den Kopf haben?